Ich war ja... als war bei Hansagames durch Freunde wie mitgeschleift worden Klar, klar Das war kurz mal zu qualifyn das Ganze Ich war da nicht freiwillig! Ich hab immer Schmerz davon Ein Ding war Olli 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 HANZAAA Der Anbriller davon stand neben mir Und ich fahrte dann an dem Tag einen totalen Kater und leichten Sonnenbrand dazu Und das ging mir wirklich richtig dreckig Und ich so Olli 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 HANZAAA Oh, das war echt so canceled, Alter Ich hab's gehasst Gehasst Hansa Auswärts sind wir asozial Auswärts sind wir Hartz Ich nur ja Ist ja alles gut hängen geblieben Ich bin gut hängen geblieben Danke Vielen Dank Warum sind wir denn eigentlich bei der Erste Hansa Hansa Das möchte ich bitte, dass wir das bei LOL integrieren, wenn wir irgendwie so ein Drake machen Drake Drake Ich möchte das bitte desintegrieren Aus meinem Leben Aus Aus Vervenzieren didn't Not bad, not bad What's my thing? Ha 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 Das war's für heute.